I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And So, hier können wir jetzt sehen, wie hier Spieler probieren können, den Lich King mit insgesamt 1 Million Leben runterzukloppen. Wer es schafft, die meisten Punkte von ihm runterzubekommen, kann am Ende des Tages einen Preis gewinnen. Tolle Leistung. Du kannst dir dein eigenes Deck zusammenstellen. Du hast halt auch mehrmals die Möglichkeit in der höheren Combo, also umso höher du die Combo machst von den Monstern, die du gespielt hast, hast du die Möglichkeit, erstens einmal wieder Leben zu bekommen und zweitens auch wieder das neue Deck zu bekommen. Und somit ist es dir auch möglich, weil der Lich King, der macht nach einer Weile sehr hohen Damage oder irgendwann würden deine Karten halt ausgehen. So hast du die Möglichkeit, immer weiter zu spielen und eine höhere Punktzahl zum Beispiel auszumachen. we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Jo, wir sind jetzt hier immer noch in der Blizzard-Ecke und ja, wir haben uns jetzt die komplette Area angeschaut und ich muss ehrlich sagen, mir hat es eigentlich ganz gut gefallen. Ich werde den Paul jetzt ein bisschen fragen, wie er es so gefallen hat und ja, wie findest du so allgemein die Blizzard-Area? Ich finde es Bombe. Ich hätte nicht gedacht, dass es so groß ist und dass man so viel sieht mit so vielen Skulpturen und allem. Also schon mega groß. Ich schaue mein erstes Mal hier, also ich finde es echt super. Was spielst du allgemein so alleine für Spiele von Blizzard? Eigentlich nur Overwatch, weil in den anderen Spielen hatte ich noch nicht so viel zu tun. Aber ja. Wir sehen ja, also wir stehen ja eigentlich direkt vor Overwatch. Genau. Wie findest du den Aufbau davon, beziehungsweise was hast du gesehen, was gefällt dir daran ganz gut? Das Einzige, was mir gefällt, sind die Ausstellerpuppen, also die Figuren, die sehen hammer gut aus. Ich würde eine mitnehmen, wenn ich könnte. Allerdings, hier stehen die Leute jetzt, keine Ahnung, 2 Stunden an, um ein Spiel zu spielen, was sie auch daheim spielen können, weil hier gibt es nichts, was anders ist wie daheim eigentlich. Also macht keinen Unterschied. Es ist eigentlich nur rein Gaming, nichts Besonderes wie bei Hearthstone oder bei World of Warcraft. Wir waren gerade bei der Bühne, es wird gerade momentan ein Dungeon Race gemacht. Das bedeutet im Endeffekt, es sind 2 Teams gegeneinander in der 5er-Gruppe und die probieren gerade die neue Map Karazhan im Patch von League, dem Patch 7.1. Und ja, die spielen auf den schwierigsten Mode und ja, das Match, denke ich mal, wird noch circa 20 Minuten dauern. Aber ich denke, im Laufe des Tages und im Laufe der nächsten Tage werden auch noch viele andere Events sein. Vorhin lief noch ein Quiz. Und Paul, wie findest du dieses Live-Programm? Ich finde es Hammer. Also ich finde es auch gut, dass die auf die Zuschauer zugehen und man sogar was gewinnen kann, wenn man Fragen beantwortet. Und allein dieser Aufbau, dass man einfach direkt sieht auf einer großen Leinwand, was neu ist und einen richtigen Einblick hat in den neuen Patch oder was die halt machen. Also ist echt super. Gut, dann bedanke ich mich und ich schätze, wir werden vielleicht, denke ich mal, die nächsten Tage werden wir, denke ich mal, oder werde ich auf jeden Fall hier noch mal reinschauen, weil ich bin ein sehr großer Blizzard-Fan. Und ja, damit war es erstmal aus der Blizzard-Area.